Tief im Dschungel von Oscella findet man auf einem Baum versteckt Lemur Gaudi. Er liebt es, quer durch den Urwald zu schwingen und ist immer voller Lebensfreude, mit der er seine Freunde und Freundinnen ansteckt. Aufgepasst, vor seinen spitzbübigen Scherzen solltet ihr euch in Acht nehmen. In einer ruhigen Minute schaut er sich einen Comic an oder genießt eine feine Banane.